Test, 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 Test. So, jetzt geht da was. Inhalte werden empfangen, steht dort. Das is ja schon mal was. Das is ja schon mal ebbes. Ebbes un nix. So, Loading Media. Na, da machen wir den Ton aus, Ton aus, Ton aus. Habidere, habidere. Ich hab keine Ahnung, ob's funktioniert. Ich sag's euch, wie's is, ich hab keine Ahnung, ob's funktioniert. Der Livestream hat begonnen. Du bist jetzt im Internet zu sehen. Ja, das is mir auch klar. Verwende deinen Encoder, wenn du den Stream beenden möchtest. Ja, das is auch alles in Ordnung. Aber funktioniert die Kacke auch? Test, Test, Test. So, habe die Ehre erst einmal alle. Ja, der Chat funktioniert ja mal. Ja, ja, ja. Habe die Ehre miteinander. Habe die Ehre miteinander. Ich bin's, der Birger. Bitte wundert's euch net, das is ein Stream-Test. Ja? Es gibt jetzt keine Zockerei oder keinen Schmarz oder sonst irgendwas. Ich probier bloß umeinander. Deswegen bin ich wahrscheinlich jetzt des Öfteren einmal offline, wieder online, offline, online. Warum? Weil wir mir das Programm wechseln. Das Erste, was wir schon mal sehen, ist das da hinten. Der Chat schaut neu aus. Ja, ich muss das Programm wechseln, weil Hauptgrund dafür is, ich seh leider Gottes alle Streams von der Zockerei. Ja, erstmal habe die Ehre noch mal an alle, Kruzifix schreibt schon wieder ewig die Leute nach Hause, habt ihr nichts zum tun Mittag? Müsst ihr nicht in die Arbeit, müsst ihr nicht in die Schule oder haben noch Ferien? Ich kenn mich nicht aus, is egal. Und ja, rotzt den Chat voll. Hackt's ihn voll wie Sau. Ich hoff, kann einmal jemand von euch, hört's bloß auf mit der Spenderei. Flo, Schmalzflo. Ja, haut's jetzt bloß ab mit der Spenderei. Ich bin nur am Testen. Allen Ernstes jetzt. So, jetzt pass auf. Ah ja, da haben wir schon einen Twitcher, einen Crazy XX 2002. Schmalzflo, vergelt's Gott für den Zwickel. Hört's jetzt bloß auf mit der umeinander Dingsbumserei. Das sind 240 Leute instant. Ich wollt da bloß was ausprobieren, aber ich hab mir schon die, weißt, es gibt keinen Testmodus in der Scheiße. So, wir haben ein neues Programm, das heißt Castr. Und das streamt quasi wie Restream halt auch. Gleichzeitig auf YouTube, gleichzeitig auf Twitch. Und das ist neu, gleichzeitig, hoffe ich zumindest, auf Facebook. Und ich glaub, in Facebook funktioniert's auch. Bloß, wo sehen ich in scheiß fucking Facebook? Haben irgendwelche Facebooker da? Keine Ahnung. Also, wenn irgendwelche Facebooker da sind, habe die Ehre. Ich weiß nicht, was wir mir da tun. Ich weiß nicht, ob das funktioniert. Ich sage, gibt's in Facebook sowas wie einen Chat? Ich hab keine Ahnung. Da kann man doch bloß, weißt du eh, kann man da live kommentieren. Weil ich darf gern meinen eigenen Stream sehen. Das ist in Facebook so beschissen schlecht gemacht, dass du wirklich eigentlich einen Vogel kriegst. Ich seh nicht einmal selber, wo ich stream. Ich weiß, hört's jetzt auf, wirklich ernsthaft jetzt nicht, spart's euch das wenigstens für auf die Nacht. Stockerflo, wer ist der andere dahinter? Ich seh's nicht. Hört's auf. Test zwei. Spenden und wir spenden mal wieder. Ja, es sind lauter Geschubste. Ich bau's heute gar nicht auf. Aber der Chat funktioniert. Also ich seh da auf der Seite schon mal auf alle Fälle wunderbar, wer ist Twitch, wer ist YouTube. Der Brunner, das ist eine Testsituation. Ihr Vollidioten! Jetzt gebt's eine Ruhe! Kruzifix! So, wo seh ich meinen eigenen Livestream? Das darf mich interessieren. Folgt mir irgendjemand von euch auf Facebook? Wenn ja, dann bitte sagt's mir wo. Wo das ist. Ich hab da in meinem Creator Studio, ich kann ja das einmal herzeigen, kann ich das herzeigen? Ist da irgendwas, was irgendjemand nicht sehen soll? Ja, das ist ja wurscht. Pass auf, Monitoraufnahme. So, das da, so seh ich das. Ja, wer sieht das noch? Sieht das irgendjemand? Irgendwo? Auf Facebook läuft nix. Sein Dreck. Dreck. So, der Hauptgrund, jetzt pass auf, der Hauptgrund für diese Testerei und warum ich da jetzt umeinander tue und was weiß ich was alles, ist, dass die vergangenen Livestreams, die möcht ich ja gern für mich so ein bissel als Tagebuch und für die Leute, die einen Stream nicht mitgekriegt haben, haben ja die alle als Video auf YouTube. Ja? Einige von euch werden das mit Sicherheit auch schon mal angeschaut haben. Und die haben zwei, drei Tage, nachdem's online gängen, alle massivst asynchron. Sprich, da hängt der Ton 5 Sekunden hinten an. Also nicht bloß ein bissel, da wo ich sag, ja, kann ich verkraften. Hast du mal. Ja, geil, Buffet! Ja, spart's euch halt das für heute auf die Nacht. Heute der Livestream mit Dead Space 1 geht weiter um 8 Uhr auf die Nacht. Ich bin bloß einmal am Anprobieren. Und ich möchte ein bissel erklären, warum und weshalb und überhaupt und sowieso. Bankrest, let me give you some money, money. Vergelt's Gott, Leute, jetzt ist ja Ruhe, hört's halt wenigstens bitte jetzt mit den Spenden auf. Haut's ab jetzt. Brauch ich nicht, brauch ich nicht. Ich will es nicht. Das ist ein Test. Wo seh ich da Leute, wo seh ich den Stream auf YouTube? Wo seh ich das? Ich sehe hier nichts. Ereignisprotokolle. Da ist ein Ereignis. Resolution too high. 1920 mal 1080 as opposed to expected 1280. Man kann auf Facebook nicht mal in Full HD streamen. Was soll denn die Scheiße? Was soll die Scheiße? So ein Dreck! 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 Was ist denn los mit dir? Herr Janker! Vollidioten! Aber merci für deine Mitgliedschaft im Vollbier Squad. Is ja gut, ohne Scheiß. Haha, beste Englisch. Resolution too high. 1920, 1080 as opposed to expected. 1280 mal 720. Ja, also das is schon mal der erste Überfail. Bei Facebook kann man net in Full HD streamen. Das is ja wohl die größte Scheiße, die jemand hat, das is eigentlich eh schon erledigt. Wer möchte das in... Gut, eigentlich, ganz ehrlich, scheiß auf Facebook. Ich weiß net, an was kann denn das noch liegen? An was kann das noch liegen? Vielleicht is ja jemand dabei bei euch, der auch streamt oder was weiß ich nie. An was kann das noch liegen, dass, wenn YouTube fertig is mit der Videoverarbeitung, ja? Ich glaub, dass der Grund so ein bissel is, dass die Videos natürlich keine 10-Minuten-Videos sind oder 5-Minuten-Videos, sondern halt 2-Stunden-Videos oder 3-Stunden-Videos oder 1,5 Stunden-Videos. Und das hat auf einmal angefangen, mitten unter Resident Evil. Wenn man vor 4 Wochen Resident Evil. Hört jetzt drauf. Also ich hab bis morgen nicht so. Jenny! Es is jetzt auch kein richtiger Stream. Ich versuch, was außerzufinden. Ich versuch, was außerzufinden. Erstmal Habidere an alle, die grad zuschauen. Montag, Mittag und 225 Leute im Chat. Ja, ich versteh's auch nicht. Habt ihr nichts zu tun? Ich hab schon sowas befürchtet, dass 100 oder 200 Leute da sind. Jetzt, wo ich schnell was ausprobier. Ja. Also keine Ahnung, ich hab keine Ahnung, wo die Live-Übertragung auf Facebook übertragen wird. Ich seh's da, ich tu's nochmal her. Achtung, so schaut das aus. So schaut es bei mir aus. Es kommt bei Facebook was an, wo das zum Finden is, das weiß der Teufel. Das weiß der Teufel. Da kannst du nix einstellen. Ich hab da oben rechts, da, wart, da kann man das sehen. Live. Überprüfe vor deiner Live-Übertragung die Verbindung deines Streamings und ob alle notwendigen Maßnahmen getroffen wurden. Ach, muss ich da extra dran? Birgit, meinst du, ob's noch Birgit? Ich dachte schon, das liegt an meinem Internet in der Synchronität. Bis heute Abend. Freu mich. Ich freu mich auch. Was mich natürlich gar nicht gefreut, ist, dass diese... Was ist denn los mit dir? Sandra! Sandra! Vergelt's Gott, Leute! Wirklich von ganzem Herzen, vergelt's Gott, das ist ein Test. Und herzlich willkommen im Vollbier-Squad. Vergelt's Gott. Ist gut jetzt. Hört jetzt auf mit der Spenderei, ohne Scheiß, weil ich sofort, ich mach jetzt in 2 Minuten, weil ich da grad seh, da kommt noch eine. Ich mach jetzt die Donation Sounds aus, weil's das jetzt nicht braucht. Ja? Das braucht's jetzt nicht. Wir haben ja da wirklich zur Gaudi da, weil ich was umeinander probier. Und ja, heut um 8 Uhr geht's weiter mit Dead Space. Herr Weichselgartner, bin auf, was? Bin auf Nacht nicht da. Ja, das ist traurig. Und genau für dich. So, und ab jetzt mach ich Donations aus. Schnauze jetzt. Hier, Alerts aus. Twitch aus. So. Schwarze, weiß ich nicht, was das soll, aber ist ja wurscht. So, Monitoraufnahme, da können wir's wieder rein, da, das ist wurscht. Restream-Chat, BG-Stream, so. So, jetzt. Also, jetzt pass Obacht. Ich glaub, Folgendes, das probieren wir jetzt einfach mal aus, weil für das bin ich ja da jetzt. Wir müssen da, ich tu jetzt da nochmal auf Monitoraufnahme, beziehungsweise ich tu jetzt weg, weil ich nicht weiß, was passiert. Boah, das geht aber ziemlich schnell da, Alter. Ich glaub, ich muss da unten auf Live-Übertragung starten drücken, dass das bei Facebook gesehen wird. Das nervt mich natürlich, aber es war schon ganz nett, wenn wir die Facebooker auch mit dabei hätten. Ne? So, ich hab jetzt einfach mal auf Live-Übertragung starten gedrückt. Was passiert jetzt? Passiert jetzt da was? Videostream wird abgerufen. Dies kann einige Sekunden dauern. Was hilft mir das jetzt? Hilft mir das was? Also ich kann euch das gerne jetzt nochmal zeigen, ist nichts sonderbar Tolles passiert irgendwie. Da unten steht meine Videobitrate, meine Frames sind bei 66 Frames. Warum die bei 66 Frames sind, haben aber begrenzt auf 60, das weiß ich nicht. Das ist halt fucking Facebook. Jetzt hab ich ein Like gekriegt. Ich hab auf Facebook ein Like gekriegt. So, jetzt kommt da gleich die absolutäre Videoception. Für alle, die sich fragen, was zur Hölle macht er da? Für die Facebooker, die da sind. Ja, kann man da auch irgendwo, kann man da was schreiben? Können mir die Leute auf Facebook bitte nochmal schnell einen Gefallen da und schreiben? Ah, da schau hin! Der Herr Eder, der Herr Koprek, du bist jetzt live. Da muss man wirklich extra nochmal draufdrücken. Möchten Sie mich vielleicht verarschen? Seh ich da irgendwo, wie viele Leute das zuschauen? Seh ich das? Fünf Kommentare. Der Andreas Schachtel, habe die Ehre. Der Herr Ring, funzt, funzt, funzt. Maximilian Koprek sieht zu. Was da natürlich wieder hochgradig fragwürdig ist in Sachen Datenschutz, da haben ja auch die echten Namen drin. Also ich weiß nicht, ich weiß nicht. Da, hier, Likes, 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 11 Kommentare. Aber wie viele Leute schauen zu? Ah, da oben, live, na, live. Ah, da oben sehe ich, 56. 56 Zuschauer auf Facebook. Es geht aber schnell. Es geht aber verdammt schnell. So, jetzt sehen wir da mal zusammen. Was natürlich jetzt halt ultra geil wär, wenn man in dem Chat da Facebook auch noch sehen tät. Aber ich glaub, das geht zwecks API und ja, Programmierbarkeit net. Das is natürlich extrem ärgerlich, weil das natürlich jetzt halt, wenn, jetzt pass auf, 76 Zuschauer. Holy shit, das is das erste Mal, dass wir auf Facebook live sind. Habe die Ehre an Facebook, i bin's, der Birger. Warum ihr grad alle zuschaut, das weiß ich nicht. Ihr habt dann entweder arbeitslos oder habt Ferien oder habt Mittagspause oder was weiß ich, is mir scheißegal. Ich bin eigentlich bloß zum Test da, weil ich nämlich vorhab, Facebook auch mit in die Streamerei mit einzunehmen. Ja. Ja. Cremige Geschichte. Jetzt glaub ich, wird langsam aber sicher irgendwann der dritte Monitor fällig. Es hilft net. Also ich hab en dritten Monitor da, aber der lauft nie. Jetzt wird's nämlich dann wirklich, keine Ahnung, ich seh weder, wie viel Leit da sind. Ich hab jetzt dann bald drei Chatfenster off und mein OBS, damit ich überhaupt seh, was ich überhaupt stream und überhaupt und sowieso. So, nochmal, weiß ich nicht, nochmal Special Greets an alle, merci fürs Zuschauen, das is bloß ein Test, ja? Ich probier da bloß rum. Was danach dann mit dem Video passiert, weiß ich nicht. Hauptgrund dafür ist, dass die ganzen Videos, alle vergangenen Livestreams, sind, wie soll ich sagen, sind massivst asynchron. Ja, da hängt der Ton 5 Sekunden teilweise nach. Ich tät's verkraften, wenn er leicht asynchron war, ja, aber so is er totaler Bullshit. Ja, was soll das? Kann ich nicht brauchen, kann ich nicht brauchen. Und das Lustige ist, das ist erst so, nachdem YouTube das verarbeitet hat. Jetzt weiß ich nicht, ob das mit den Daten, die ich übermittelt, zum tun hat, ob das mit der Restream- oder Castr-Geschichte zum tun hat oder mit was auch immer. Keine Ahnung. Deswegen werden wir das jetzt einfach mal ausprobieren. Das lassen wir mal noch 5 Minuten laufen. Und auf alle Fälle weiß ich, dass es funktioniert. Das ist schon mal geil. Also das, und vor allem der Streaming-Dienst, der kostet nichts. Also falls da irgendwelche Streamer bei euch draußen sind, kann ich bis jetzt ganz gut empfehlen, heißt Castr. Castr! Vorher hab ich Restream.io benutzt, aber da kostet der Facebook-Channel was. Und ich bin mir nicht so hundertprozentig sicher, ob das alles so funktioniert, wie es soll. Für die Leute, die bei den Streams, bei den vergangenen dabei waren, die wissen zum Beispiel, dass ich doch immer mal wieder frag, hey, wie viele Leute schauen denn zu? Und das ist mir normalerweise, ist mir das angezeigt worden. Ja? Und nix Spendenaufruf für einen dritten Monitor. Nochmal, ich hab schon einen dritten Monitor. Ich brauch ihn nur nie. Aber jetzt ist dann bald so weit, dass ich ihn brauch. So. Ja, was soll ich jetzt da sagen? Wir haben 100 Zuschauer auf Facebook. Einfach so. Mitten am Nachmittag. Mitten Mittag. Es ist Mittag. Es ist dreiviertel 1, Leute. Was ist los mit euch? Habt ihr nichts zu tun? Ich bin nur zur Gaudi da. Also ich bin wirklich tatsächlich nur zur Gaudi da. Ich hab weder was vorbereitet noch irgendwas. Der richtige Stream kommt heut um 8. Und da werden wir, so wie mich das anschaut, heut das erste Mal, wie soll ich sagen, Facebook mit dabei haben. Dead Space 1 wird gespielt. 20 Uhr. 20. Ja, richtig gehört. 18, 19, 20. Meine sehr verehrten Burm und Dirndln. Nicht Damen und Herren. Der Spendenaufruf für den vierten Monitor, ja genau. So. Ein neues Mikrofon. Ich brauch kein neues Mikrofon, Leute. Wenn der Artikel 13 kommt, so wie er vorhat, dass er kommt, dann braucht keiner mehr von uns ein Mikrofon. Dann brauch ich auch keinen vierten Monitor. Wobei, man kann nie genug Monitore haben. Nie, nie. So, was ich übrigens auch noch so ein bisschen die Vermutung hab, ich hab so einen Latenzregler in YouTube. Das ist das Einzige, was ich in der letzten Zeit, währenddessen wir Resident Evil gestreamt haben, vor einem Monat und länger, was ich geändert hab. Ja, den hab ich von extrem niedrige Latenz, damit ihr quasi keine Verzögerung nicht habt. Ja? Da leidet dann die Bildqualität ein bisschen drunter, aber ich glaub, dass das kein Mensch nicht gespannt. Ja? Diese paar bisschen verschwommene Scheiße, wo da dann umeinander gurkt, das ist doch mir wurscht. Und euch ist wahrscheinlich auch wurscht. Ja? Weiß es eh, wie es ist. Ja, was wollt ich jetzt sagen? Irgendwas wollt ich noch sagen. Das hab ich umgestellt auf höhere Latenz, dass quasi das Bildl besser wird, aber der Stream ein bisschen Verzögerung hat. Und das sind so um die 5 bis 10 Sekunden. Und vielleicht spielt da der Ton auf YouTube nicht ganz mit oder was weiß ich denn. Ich sag's euch, wie es ist, ich hab doch keine Ahnung, es ist mir scheißegal. Ich möcht auf alle Fälle bloß haben, dass die Videos, die dann online sind, wenn sich irgendjemand die Streams anschauen möcht oder das ganze Gameplay anschauen möcht von den Zockstreams, die wir in der nächsten Zeit noch ein bisschen machen werden, dass die halt einfach nicht asynchron sind. Ja, was ist denn das für eine Scheiße? Wer mag denn das sehen? Kein Mensch nicht. Theoretisch sind alle Videos im Arsch. Das nervt mich zu Tod. Die kann man auch nachträglich nimmer richten. Das nervt mich zu Tode. Alle sechs Resident Evil Teile sind alle für den Arsch. Kannst du alle nimmer anschauen. Visage, für den Arsch, kannst du nimmer anschauen. Und das Metro kannst du nicht anschauen. Ah gut, das war sowieso für den Arsch. Das Spiel nicht, hab ich übrigens am Wochenende durchgezockt. Das übrigens kriegt von mir 5 von 5 Sternen. Kriegt von mir 5 von 5 Birger. Ja. Was soll ich da jetzt sagen dazu? Was ein bissel ärgerlich ist in dem neuen Chat ist, da steht: Hab jetzt drittes Bier gezockt, mach halt ein Kruzifix draus, Birger Panda, Birger Panda, Birger Panda. Ach, das sind meine Emojis. Ja, gut. Die müssen nicht gehen. Ja. Was soll ich jetzt da sagen dazu? Der André schreibt: Kannst du dich noch an den Typen erinnern mit dem Ettinger Pulli? Natürlich kann ich das, wenn ich geistig behindert bin. Das ist grad mal 2 Tage her. Hab dritt! Geht, geiler Wichser, bist der Beste. Benny Riedhofer geht's gut. So. Ja, Leute, ich weiß jetzt auch nicht. Ich weiß jetzt auch nicht. Ich wünsch euch eine schöne Mittagspause. Ich weiß jetzt auch nicht. Weiß jetzt auch nicht, was ich da sagen soll. Zockst du das Resident Evil DLC auch? Ja, kommt noch, kommt noch. Allerdings hab ich den noch nicht gefunden. Gibt's die auf Steam? Han die automatisch dabei? Ich weiß nicht. Ich hab das Spiel schon deinstalliert. Deswegen, nee, nee, nicht, dass wir's nochmal durchspielen müssen, weil lieber hau ich mir einen rostigen Nagel ins Knie. Ja. Was soll ich jetzt da sagen dazu? Was soll ich jetzt da sagen dazu? Was? Wir können ja uns einmal ein bissel mit diesem Facebook-Stream spielen. Ja, das haben wir noch nie gemacht und dann komm ich nicht heute auf die Nacht um 8 total unvorbereitet daher. Was haben wir da, was haben wir da? Jetzt pass ich auf. Kann man da irgendwas machen? Beitrag bearbeiten, Umfrage erstellen, Video Insights, Beitrag bearbeiten. Was kann ich da machen? Streamtest, vielleicht schaffen wir's, dass Facebook demnächst auch mit. Ja, gut, das passt schon. Titel, ja, gut, passt auch. Ja, da muss man halt ein bissel eine Beschreibung einschreiben. Jetzt bin ich natürlich dann gespannt, ob ich diese Scheißdrecksbeschreibung jedes Mal reintun muss oder ob sie die dann von selber irgendwie, weißt du schon, ob das dann gespeichert bleibt, damit ich die Kacke nicht jedes Mal einschreiben muss. Mit Donation-Link und hey, da ist YouTube und hey, da ist Discord und da ist das und da ist das. Ja, der Onyx Gamer fragt: Was streamst du heute? Dead Space 1 spielen wir weiter, selbstverständlich. Da haben wir, so wie ich das gesehen hab, noch lang nicht durch. Wir haben in Kapitel 4 und ich glaub, was hat's geheißen letztes Mal? 12 oder 16 oder so gibt's. Also da werden wir schon eine Zeit lang spielen. Allerdings hoffe ich, dass ich am Freitag diesmal da bin. Ja, der Freitag ist ein bissel ein wackeliger Tag, da wo ich nicht so hundertprozentig sagen kann, dass der ganz, ganz hundertprozentig sicher ist. Warum? Weil wir da herin umbauen wie Sau. Ja, da herin, deswegen steht ja da überall Scheiß. Überall liegt mein Gewand umeinander. Da liegen überall Schachteln. Da han meine Arbeitsstiefel. Ich weiß, keine Ahnung. Überall schaut's aus wie Scheiße. Und das müssen wir halt das ganze Wochenende machen. Freitag, Samstag und Sonntag hab ich dann meine Ruhe. Deswegen fällt der Freitag demnächst, je nach Gefühlslage, fällt der ab und zu mal aus. Aber Montag, Mittwoch, 8 ist hundertprozentig sicher. So. Wo war man? Mein Wochenende, hab Samstag und so kackelt, jawohl. Herr Roland Aisch, da haben Sie aber alles falsch gemacht. Was jetzt noch toll wär, weiß irgendjemand, hat irgendjemand schon einmal auf Facebook gestreamt? Was mich jetzt zum Beispiel interessieren tät, warum kann ich den Chat da nicht auskoppeln? Ja? Dann könnt ich mir schön einen Chat daher, einen Chat daher, dann könnt ich da mitlesen. Passt, gut gegangen, alles tipptopp, wundervoll. Aber nein, es geht wieder mal nicht. Warum geht's nicht? Ich weiß es nicht. Da muss ich mich wahrscheinlich damit befassen. Der Eder van der Horn fragt, wie heißt das Liedl? Das Lied, das grad läuft, das ist Birger und Bixen. Scheiße, ich weiß nicht mehr, wie meine eigenen Lieder heißen. Das ist schon so lange her. Das ist schon 3 Jahre alt oder so. Scheiße, wie heißt denn das? Warte, da muss ich nachschauen. Nicht „Aus deine Augen“, sondern, Moment, Moment. Birger featuring Bixen, „Friss oder stirb“ heißt's natürlich. So. Ja, was soll ich jetzt sagen? Was soll ich jetzt sagen dazu? Ich weiß auch nicht. Also bis jetzt läuft's ganz gut. Warum kann man die Dinger da nicht ändern? Ja? Das gefällt mir nicht da. Hier grüne Namen, blaue Namen, mal han Namen, dann han sie wieder rot. Warum ist auf einmal jetzt der Volcon 2K da? Warum ist der auf einmal rot? Warum ist der Name auf einmal rot? Weiß das jemand? Der Sepp 303 ist auch rot. Warum? Und da oben ist er blau. Warum? Was ist das? Weiß ich nicht. Was soll ich? Was, der Lenzbauer? Sag meinen Namen auch richtig. Warum? Weil ich über Lenzbu sag, okay? Verzeihung. Ja. Captain Foul sagt, eh, beste Lied von Birger. Ja, wurscht. Wer meine Musik hören mag, der sucht auf YouTube nach Birger, Birger. Fertig. Ja. Der Herr Manuel Kinzkofer. Erst einmal merci für deinen Kommentar und zweitens, läuft aber ganz normal, also synchron. Ja, das ist ja das Verzwickte, was mir so nervt. Der Stream ist synchron, der Stream läuft flüssig, 60 Frames auf Anschlag, keine Internetabbrüche, nix. Und dann, ich mein, auf Twitch ist mir wurscht, auf Facebook ist mir auch wurscht, wie die Videos im Nachhinein dann sind. Aber Der Stream wird dann, wenn ich ihn beende, wird er in YouTube wieder zu einem Video. Okay? So, dann, wenn der dann zum, wie soll ich sagen, zum Video wird, dann verarbeitet YouTube dieses Video, als wär's ein Video. Okay? Und wenn das fertig verarbeitet ist, was ziemlich lang dauert, wenn das ein 2-Stunden-Video ist, weil der Stream normal halt eine Stunde oder eineinhalb oder zwei oder vielleicht sogar mal 3 Stunden lang braucht, dann geht's den ersten Tag und der Ton ist synchron. Und wenn dann, wie soll ich sagen, das irgendwie nach 2 Tagen ist dann das massivst asynchron. Um 5 Sekunden hängt da der Ton vor oder nach. Und also keine Ahnung, das hält da kein Mensch nicht aus. Und das bleibt halt für immer auch so. Und das ist halt extrem schad, weil's doch ein paar unter euch gibt, die sich die Streams nachträglich nochmal ganz anschauen oder die Gameplays ganz anschauen nach den Zusammenfassungen. Nehmen wir mal euch auf Facebook jetzt zum Beispiel. Ich hab euch gestern ein Video aufegeladen von dieser Visage-Zusammenschnitt, so, ja? Dauert 10 Minuten, ist ganz gut angekommen bei euch, was mich übrigens narrisch gefreut, muss ich der Facebook-Gemeinde ja auch mal sagen, dass mich das narrisch gefreut, dass diese Gaming-Geschichte auch ganz gut ankommt, weil momentan hab ich einfach überhaupt keinen Bock nicht, dass ich irgendwelche Vollidioten anschrei, auch wenn's meistens Spaß macht, aber ist ja wurscht. Und was wollt ich jetzt sagen? Bin ich wieder rausgekommen. Da liegt auf alle Fälle ein Schraubenzieher. Das ist einmal ganz, ganz wichtig. So. Scheiße, was wollt ich jetzt sagen? Kruzifix, jetzt hat mich wieder irgendwas angelenkt und ich weiß nicht was. Ich weiß nicht. Ist eh wurscht. Auf alle Fälle möchtet ihr dann die ganzen Gameplays anschauen, ja? Das heißt, weil von 1000 Leuten, die diese Zusammenschnitte anschauen, sind schon 5 oder 10 oder 20 dabei, die sich das ganze Gameplay zumindest so teilweise anschauen wollen. Und dann gehen die in das Video rein, dann ist es massiv asynchron, was ich dann tue? Dann scheiß ich dem Kanal ins Gesicht und sag: „Fick dich mit deiner Kacke!“ Okay. Ja, es darf mich auch kassen. Mich kasst's ja auch. Naja. Ansonsten hoffe ich, dass YouTube relativ synchron ist und Twitch synchron ist und ich werd schon passen. Wenn wir jetzt mit dem Stream dann aufhören, jetzt sind wir 22 Minuten lang da, dann werde ich das einmal beobachten, ja, ob das dann auch asynchron ist und was weiß ich. Das ist übrigens schon im Dezember passiert mit den Videos und ich weiß nicht, warum. Das nervt mich. Der Wacky Coast schreibt: „Schneide einfach den Chat-Teil Facebook aus dem Bildschirm mit der Flex aus und klick an. Dann kannst du deinen dritten Bildschirm sparen.“ Nochmal, ich hab schon einen dritten Monitor. Aber ich glaub, ich brauch nicht. Weil ich glaub, das ist, Facebook-Gemeinde mit dazunehmen in den Chat funktioniert sowieso nicht. Also da in dem Video wird man den Facebook-Chat sowieso nie sehen. Mir geht's bloß darum, dass es doch einige Leute gibt, die nur auf Facebook zuschauen und die da vielleicht auch Bock drauf haben. Und wenn's in Anführungsstrichen bloß, ja, einer bloß, wenn's 50 sind oder wenn's bloß 10 sind, scheißegal. Ich glaub, auf Facebook wissen einige gar nicht, dass wir regelmäßig live streamen, weil ich das nie post. Nie. Ich glaub, das hab ich in den eineinhalb oder 2 Jahren hab ich das zweimal geschafft, dass ich auf Facebook sag: „Hey, Livestream posten. Schaust mal vorbei, ist ein Livestream da.“ Naja. Stream durch bis um 8 Uhr und dann ein Late-Night-Stream. Herr Bauer Andi, nein. Ich muss nämlich auch noch tatsächlich ein bisschen was arbeiten. Bin halt früher von der Arbeit heim. Deswegen bin ich auch schon daheim. Hat's mal Kuppel rausgehauen. Ja. Was gibt's jetzt da noch zum Sagen? Also wenn's ihr, keine Ahnung, vielleicht haben ja unter euch tatsächlich ein paar technisch versierte Leute dabei, die vielleicht selber auch streamen oder wie auch immer oder so eine Multistreaming-Plattform hernehmen. Ich stream mit OBS, falls euch das irgendwas hilft, wie halt auch jeder andere, ja. Und macht das über eine Multistreaming-Plattform. Das Einzige, was nicht funktioniert, wenn das Video fertig ist, ist auf YouTube. Ich bin gern für jeden hilfreichen Tipp offen. Ich werde jetzt auch noch ein bisschen umeinander googeln, an was das liegen kann. Aber irgendwie hat keiner das Problem, außer ich schon wieder. Ja. Puh. Der Herr Meier Richard fragt: „Was läuft da im Hintergrund für eine Musi?“ Klingt gut. Was da für eine Musi läuft, das ist meine Musi. Man will es nicht glauben, aber ich hab bevor dieser ganzen YouTube-Geschichte auch Musik gemacht. Suchst auf YouTube einmal nach Birger und bayerischer Rap. Dann findest vielleicht ein bisschen was. Naja, der Chat wird doch eh brutal von den Donations überlagert. Früher war das ein wenig besser. Ja, früher haben halt 200 Leute zugeschaut und jetzt schauen halt 1500 Leute zu. Teilweise, wenn's brutal ist. Wenn wir jetzt Facebook noch dazu nehmen, dann kann man 1500 erreichen im Schnitt. Naja, bis heute auf die Nacht, dass keiner beruft, schreibt der Basti Weber. Viel Spaß am Cannabis. Das Neotier, Neotier, ich hab Donations ausgeschalt, bitte keine Donations schicken. Jetzt, ich bin wirklich zum Test da, ich bin einfach bloß, dass ma kurz mal ein bissel schmatzen, was ma da überhaupt dun. Die Melanie Zeiler schreibt: Grüß dich, sag ich, grüß dich, Mel. Das Neotier, 5 Euro vom Neotier. Boah, ich les da vor. Du Zigeiner, bin beim Schaffen und was und pressier jetzt wegen dir, was? Und pressier jetzt wegen dir. Liebe Grüße aus der Metzgerei im Allgäu. Mister Neotier, vergelt's Gott für den Fünfer und hört's bitte schön auf mit die Spenden. Donations sind grad nicht aktiviert, okay? So, Birgi, hast du kein Haken? Hörst, Birgi, hast du denn kein Haken? Ja, hörst du mir zu? Da bin ich grad hergekommen. Weißt, ich hör halt mittags Arbeiten auf. Muss ich sagen, hättest halt was Gescheites gelernt dann. Ja. Wie soll ich jetzt sagen? Ich bin mir nicht sicher, ob ma uns das zusätzlich mit Facebook antun sollen. Ich bin mir nicht sicher. Ich bin mir nicht sicher. Vor allem weiß ich nicht, wo wird denn das überhaupt angezeigt? Wenn man da jetzt auf meine Facebook-Seiten geht, was passiert denn da dann? Wird das da dann ganz oben angezeigt? Wird das gepostet? Was passiert da? Was passiert da? Also ich seh's nicht. Doch, da seh ich's. Streamtest, vielleicht schaffen wir das Facebook, ja, da schau hin. Da schau hin. Oh, das hat aber hier eine Reichweite gekriegt. Techniker gibt's genug. Ja, Techniker gibt's wirklich genug, aber ich hab keinen Bock, irgendjemanden zum Zahlen dafür. Ja. Was soll ich jetzt da sagen dazu? Also ich kann natürlich auch, weil ich's grad les, so, frag mal bei den Burning Gamers, die laden auch öfters ihren Livestream hoch. Das kannt ich natürlich auch machen, ja, dass ich einfach den Livestream als Videodatei mitschneid, auf den PC tue und dann auflad und was weiß ich. Nein, das tun ma nicht. Das braucht's nicht. Außerdem ist dann der Chat nimmer nachvollziehbar danach und das möcht ich auch drin haben. Das muss ja gehen. Das ist ja früher auch gegangen. Ja? Das ist ja früher auch gegangen. Also weiß ich jetzt auch nicht. Ja gut, aber auf alle Fälle, der Test war einigermaßen erfolgreich. Facebook funktioniert, wenn ich das will. Was ich jetzt noch probieren werd, ist ein kurzer Restream.io-Test. Nachdem ich YouTube neu verknüpft hab, sprich, ich geh jetzt kurz offline und dann geh ich einfach gleich wieder online mit Restream nochmal zum Test. Mir wird nämlich da auch die Viewerzahl nimmer richtig angezeigt im Chat und so. Und dann probieren wir das nochmal 20 Minuten und dann schauen wir einfach, was passiert. Und für alle, die dann nimmer da sind, wir sehen uns um 8 Uhr auf die Nacht mit Dead Space. Wer Bock hat, schaut vorbei, tät mich natürlich narrisch freuen. Ja. Dann komm ich in die nächsten Viertelstunde, komm ich nochmal schnell online zum Ausprobieren. Vielen Dank für eure Aufmerksamkeit. As always. Und schöne Mittagspause. Viel Spaß beim Weiterwerkeln. Bis gleich nochmal. Habe die Ehre dabei. So. Streaming stoppen. Ja. Stoppen wir doch. Stopp halt dann!